الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج سے قادیان میں وہاں کا جلسہ سالانہ شروع ہے. Es ist der Segnung Allahs zu verdanken, dass heute die Jalsa Salana in Qadian beginnt. Diese Jalsa Salana ist wahrscheinlich nach der Teilung von Indien und Pakistan gilt diese Jalsa Salana als die Jalsa Salana von Indien. Doch der verheißene Messias al-Islam hat in dieser Stadt gelebt und aus diesem Grund ist Qadian durch diese Stadt in alle Welt ist die Botschaft des verheißenen Messias gegangen. Aus diesem Grund hat diese Stadt einen Rang. Zum einen hat sie die Bedeutung des Zentrums der Wiederbelebung des Islams und zum anderen sind die Jalsa Salanas, die in dieser Stadt stattfinden, haben sie eine internationale Bedeutung. Durch die Gnade von Allah sind heute dort 33 Länder vertreten. Qadian hat eine besondere Bedeutung und die Jalsa Salana, die dort stattfinden, haben ebenfalls eine sehr besondere Bedeutung. Die Bewohner dieser Stadt haben eine besondere Bedeutung und die Teilnehmer dieser Jalsa Salana, die aus aller Welt dorthin gehen, alle diese Ahmadis haben auch eine besondere Bedeutung. Doch diese Bedeutung kann in der Tat und in Wirklichkeit nur dann als Bedeutung gelten und sinnvoll sein, wenn die Einwohner dieser Stadt ihre Pflichten erfüllen, was diese Bedeutung angeht. Und wenn die Teilnehmer der Jalsa Salana die Ziele vor Augen halten und diese erfüllen, warum diese Jalsa Salana stattfindet und diese Tage und Nächte, die sie dort verbringen, mit diesem Sinn erfüllen. Das ist nämlich jener Sinn, den der Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Imam der Zeit, der verheißene Messias, genannt hat. Das sind jene Zwecke und Sinne. Er hat gesagt, und denen, die an seiner Hand das Bait abgelegt haben, hat er gewisse Weisungen gegeben. So ist jede Jalsa Salana in aller Welt eine spirituelle Jalsa Salana und hat eine spirituelle Wirkung auf die Teilnehmer. Und alle Teilnehmer bezeugen dies auch. Doch die Atmosphäre, die in der Jalsa Salana Qadian herrscht, hat eine andere Farbe. Sie hat ein anderes Flair und diejenigen, die diese Jalsa Salana besucht haben, wissen das. Und jeder aufrichtige Mensch muss diese besondere Bedeutung spüren, denn die Atmosphäre dieser Stadt und die Gassen und Straßen dieser Stadt sind jene, in welchen der Diener des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, der verheißene Messias und Mahdi, gewandelt ist und uns in eine andere Sphäre wandern lässt. In dieser Atmosphäre und Gesellschaft gibt es eine besondere Mischung
eine besondere Wirkung, die sich auf den Menschen auswirkt. Und jeder aufrichtige Mensch spürt dies und muss dies spüren. Deswegen möchte ich den Teilnehmern dieser Jalsa Salana, allen Teilnehmern heute darauf aufmerksam machen, dass sie zum einen an der Jalsa Salana teilnehmen und sich von dem Wissen, von den Reden bereichern. Auf der anderen Seite sollten sie aber auch ihre Ziele beachten und immer wieder sich dieser Ziele erinnern, was der Sinn und Zweck dieser Jalsa Salana ist, den der verheißene Messias al-Islam in seinen Anweisungen erläutert hat. Ich glaube, die Worte des verheißenen Messias al-Islam sind es, welche mein Vertreter dort sicherlich auch, den ich geschickt habe, darüber gesprochen hat. Ich habe gesagt, dass ich das glaube, weil ich es nicht weiß, was da gesprochen wurde, aber in der Regel wird der Sinn und Zweck der Jalsa Salana in der Eröffnungszeremonie behandelt. Der verheißene Messias ﷺ hat gewisse Erwartungen an die Jamaat gehabt und die Erwartungen an die Teilnehmer der Jalsa Salana gehabt, welche die Teilnehmer nun beachten sollten. In dieser Jalsa, wie ich bereits gesagt habe, gibt es Vertreter aus vielen Ländern und der verheißene Messias ﷺ hat zum einen auch den Sinn genannt, dass die Mitglieder der Jamaat sich gegenseitig kennenlernen in den Tagen der Jalsa Salana und ihre Brüderlichkeit und Liebe wachsen lassen. Heute haben sie die Gelegenheit, sich kennenzulernen. Das Niveau der Brüderlichkeit ist so hoch geworden, dass dies sich nirgendwo anders finden lässt. Wir sehen, dass ein Bewohner von Qadian, ein normaler Mensch, ein Arbeiter, der dort dient, der Jamaat, wenn er jemanden trifft, der aus den USA oder aus anderen Ländern kommt oder ein Araber einen Europäer trifft oder alle sich gegenseitig treffen und begrüßen, dann sehen wir und spüren wir jenen Geist, welcher als Brüderlichkeit der Gläubigen bezeichnet werden kann, und das ist eine besondere Eigenschaft der Gläubigen. Und diese Eigenschaft und dieser Geist muss überall vorhanden sein. Wenn jemand in seinem Herzen nicht diese Liebe hat, sondern Groll hegt, dann sollte er seinen Brüdern gegenüber brüderlich sein. Ein Reicher sollte seinen armen Bruder, egal ob er ihn kennt oder nicht, ob er mit ihm auskommt oder nicht, ob sie sich gegenseitig leiden können oder nicht. Es ist wichtig, dass sie diese Ferne überwinden, diesen Groll überwinden und reich und arm, die in den Unterschied zwischen reich und arm verblassen lassen und brüderlich sind. Solange können die Reden der Jalsa Salana nichts nützen, noch kann ihnen die Atmosphäre der Jalsa Salana irgendetwas nützen. Auch die Teilnahme an der Jalsa Salana wird sinnlos sein. Die spirituelle Atmosphäre von Qadian kann ein Mensch, der hart ist in seinem Herzen, nicht spüren. Diese Atmosphäre kann ihn nicht mit Spiritualität erfüllen. Wenn Sie also von dem Sinn der Jalsa Salana profitieren wollen, dann müssen Sie diesen Zweck des verheißenen Messias al-Islam erfüllen, welchen er insbesondere genannt hat, nämlich die Brüderlichkeit und Liebe untereinander, die der verheißene Messias al-Islam explizit für die Jalsa Salana genannt hat. Wenn Sie das beachten, das ist eine Sache, die alle Teilnehmer der Jalsa Salana beachten sollten. Reich oder arm, groß oder klein, das sollten Sie überwinden. Diese Unterschiede sollten Sie verblassen lassen. Ihre persönlichen
Bekümmernisse und ihre persönlichen Grolle sollten sie so beiseite legen, als ob diese überhaupt niemals vorhanden wären. Die Ahmadis aus Qadian sollten auch sich selbst überprüfen, ihre Herzen überprüfen. Allah hat ihnen eine Gelegenheit gegeben, dass sie in der Stadt des verheißenen Messias al-Islam wohnen, dessen Atmosphäre so sein muss, wie der Imam der Zeit es gewünscht hat. Und dafür hat er versucht, die Jamaat zu erziehen. Und genauso sollten sie beachten, dass Allah ihnen, die dort leben, in ihrem Leben noch eine Möglichkeit und Gelegenheit gegeben hat, an der Jalsa Salana teilzunehmen und für ihre Erziehung, für ihre innere Läuterung zu sorgen, davon zu profitieren. Auf der einen Seite sollte jeder Teilnehmer diese Brüderlichkeit und Liebe pflegen und auf der anderen Seite sollte jeder Bewohner dieser Stadt, jeder Ahmadi, der dort lebt, sollte sich selbst überprüfen, ob er diesen Zweck erfüllt oder nicht. Diese Überprüfung des Inneren wird sie ihre Herzen reinigen vor weltlichen Gelüsten und wird sie für das Jenseits vorbereiten, damit sie Allah dienen, damit sie sich bücken vor Allah, damit sie Gott fürchten, damit sie nicht den Gelüsten und den Wünschen dieser Welt verfallen sind, sondern sich immer überlegen, nämlich, was haben sie für ihr Jenseits vorbereitet? Sie werden also versuchen, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen und dafür, für das Jenseits, für das Leben nach dem Tode zu arbeiten. Und sie werden sich überlegen, was sie denn geleistet haben für die nächste Welt. Also müssen sie enthaltsam sein, sie müssen Taqwa an den Tag bringen und sie müssen gucken, ob sie Taqwa, ob sie Rechtschaffenheit erlangen wollen oder ob sie sich der Welt verfallen lassen wollen, ob sie Gott nicht fürchten wollen. Wollen sie ihrem Gelübde des Bäts folgen oder wollen sie einfach ein Badge auf ihrer Brust tragen, dass sie das Bät gemacht haben und denken, dass sie dadurch schon die Bedingungen des Bäts erfüllt haben? Enthaltsamkeit. Wollen sie Enthaltsamkeit, Güte, Sanftmut in ihrem Herzen legen oder wollen sie Groll und Feindschaft mit anderen pflegen durch ihre Taten? Wollen sie demütig und aufrichtig sein oder wollen sie Hochmut und Stolz, voller Stolz ihre Köpfe heben? Wollen die Leute die Wahrheit verbreiten oder wollen sie sich der Lüge widmen und so Allahs Wut auf sich lenken? Wollen sie sich für religiöse Zwecke, für die Zwecke des Glaubens, der Mission des verheißenen Messias anschließen oder wollen sie dem Glanz der Welt verfallen sein und ihren Sinn völlig vergessen? Diese Überprüfung des Inneren, diese Selbstüberprüfung, Kontrolle, ist es, was sie dazu in die Lage versetzen wird, zu schauen, ob sie etwas für das Jenseits getan haben oder nicht. Diese 3 Tage der Jalsa Salana sind eine Gelegenheit dafür, seine Taten dem Willen Gottes unterzuordnen, und das sind die besten Tage dafür. Sie versuchen, sich gegenseitig spirituell zu beeinflussen. Die
individuelle und gemeinsame Tahajjud wird eine besondere spirituelle Atmosphäre entwickeln lassen. Die Orte, an denen der verheißene Messias a.s. seine Sajda gemacht hat, wo er gebetet hat, diese Orte geben vielen Herzen die Möglichkeit, inbrünstig zu beten. Ohne es zu spüren, lassen sie sich einer besonderen spirituellen Macht von einer spirituellen Atmosphäre profitieren. Deswegen sollten sie dies ausnutzen und kein Ahmadi sollte sich dieser Segnungen vorenthalten. Und jeder Bewohner von Qadian, jeder Ahmadi, der dort wohnt, es darf keinen Ahmadi geben, der in diesen 3 Tagen sich nicht reformiert und diese 3 Tage nicht ausnutzt, um sich zu reformieren. Doch es sollte auch beachtet werden, dass und es sollte auch eingehalten werden, dass die Selbstreformation, die Selbstreform oder die sie bewältigt haben, die sie gemacht haben, dass sie dies regelmäßig und standhaft tun, dass sie dies beibehalten und dass sie diese innere Veränderung zum Teil ihres Lebens werden lassen. Das kann nur dann passieren, wenn jeder Mensch, der dort sitzt, fest sich vornimmt, dass die spirituelle Änderung, die er tun will, dass er bis zum Tode dieser Änderung treu bleiben möchte. Dass er sich vornimmt, dass die Reden, die auf der Jalsa Salana gehalten werden, die Wissensdinge, die sie dort hören, sie nicht nur dazu führen, dass sie ihr Wissen erweitern, sondern dass sie diese Dinge für ihren Glauben nutzen. Und zwar nicht temporär, sondern standhaft und regelmäßig und für immer. Im ganzen Leben sollten sie versuchen, diese Dinge einzuhalten. Und sie sollten auch sich fest vornehmen, dass sie nicht zu jenen Menschen gehören wollen, die etwas anderes sagen und etwas anderes tun, sondern wir müssen das erworbene Wissen in unserem Leben implementieren. Wir müssen das Gebot Gottes, Ja ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la tafalun, o ihr Menschen, die glaubt, sagt nicht, was ihr nicht tut. Das sollten wir beachten. Wenn sie dies tun, dann werden sie dem Sinn der Jalsa Salana nachkommen. Dann werden sie auch die lang andauernden Ziele erlangen, für die der verheißene Messias a.s. uns das Gelübde abgenommen hat. Dann werden wir von den Segnungen der Jalsa Salana profitieren können. Nur dann werden wir uns reformieren können. Und wir können uns überprüfen und schauen, Selbstkontrolle betreiben. Dann können wir vor unseren Kindern ein gutes Vorbild an den Tag legen. Und dann können wir unsere Kinder erziehen und sie reformieren. Und nur dann können wir diejenigen, die unter unserem Einfluss leben, gut beeinflussen und sie erziehen. Nur dann können wir der Verantwortung des Tablighs gerecht werden. Das ist eine große Aufgabe, die ein jeder von uns bewältigen muss, angehen muss. Aber um das Niveau zu erhöhen, müssen wir realistisch sein und nicht auf unsere Besonderheiten und Fähigkeiten schauen, sondern unsere Schwächen suchen, damit wir diese beseitigen. Wir müssen uns besorgt machen und besorgt sein, ob der Vergebung Allahs, wenn wir Allah und seinen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wenn wir seine Gebote befolgen und unsere Köpfe vor diesen Geboten niederwerfen lassen, wenn wir einen Gehorsam an den Tag legen, in dem kein Entkommen und keine Wege wir uns selber Auswege bauen, sondern vollkommenen Gehorsam zeigen,
जब हम हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तालीम, Dieses Niveau können wir nur dann erlangen, wenn wir आपकी तवक्कुआत और ख्वाहिशात को die Lehre des verheißenen Messias al-Islam और ख्वाहिशात पर तरजीह, und seine Erwartungen an die Jamaat जब हम unseren Wünschen, के मुताबिक सिद्क़ व वफ़ा के unsere Wünsche diesen Dingen unterstellen und seine Wünsche befolgen. Wenn wir gemäß seinem Wunsch Aufrichtigkeit zeigen, was erwartet der verheißene Messias al-Islam von uns? फेल को Der verheißene Messias sagt, और मुताबिक रखो, ihr sollt immer euer Tun und euer Wort अपनी जिंदगियों में gleich lassen und gut lassen, so wie es die Sahaba radiallahu anhum in ihrem Leben taten und euch gezeigt haben. Genauso sollt ihr ihnen folgen नमूना und eure Aufrichtigkeit an den Tag legen. Das Vorbild von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu solltet ihr immer beachten. तो हमें अजीब नमूने नजर आते हैं। Wenn wir also अबू बकर सिद्दीक के नमूने uns Gedanken machen über diese Dinge, dann sehen wir eigenartige, besondere Vorbilder. आपकी जिंदगी Der verheißene Messias al-Islam hat über das Vorbild von Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu gesprochen. उनमें एक अजीब शान नजर आती है। Sein Leben war voller Wahrheit und Aufrichtigkeit. ने फरमाया, Und wir sehen eine besondere Stellung seines Lebens, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ich habe von Gott die Offenbarung erhalten, dass ich ein Prophet bin. कि मैं आपको खुदा ताला का नबी मानता हूँ। Da जब sagte Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu ohne irgendeine Gegenfrage, dass ich sie als Prophet anerkenne. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, आपको चाहिए कि वो dass ich für den Glauben, für Glaubenszwecke finanzielle Opfer brauche und die Gläubigen sollen aus ihrem Geld हज़रत für den Glauben spenden. Da legte Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu alles, was er besaß, zu Füßen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. लड़ाई का हुक्म Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, से जवाब देने dass die Kuffar उनके खिलाफ aufgrund ihres Unrechts uns befohlen worden ist, dass wir uns wehren sollen mit dem Schwert, तलवार लेकर Dschihad machen sollen, da erklärte sich Hazrat Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu mit dem Schwert bereit und sagte, ich bin da, o Prophet Allahs. फैसला बदल Als der heilige Prophet अपनी इस sallallahu alaihi wasallam bei dem Friedensvertrag von Hudaybiyah seine Entscheidung überdachte und sagte, dass man nicht kämpfen soll, sondern dass man diesen Versöhnungsvertrag abschließen soll, da waren viele Sahaba, viele Gefährten sehr besorgt und wussten nicht, was jetzt passieren würde. Sie verstanden diese Entscheidung nicht. Doch Abu Bakr radiallahu anhu sagte, das ist sehr richtig, wir müssen uns versöhnen. जमात से तो Das ist das Vorbild, das wir beachten sollten, das uns der verheißene Messias al-Islam gesagt hat und von uns erwartet hat. इस्लाम की तवक्कुआत Dieses Niveau müssen wir vor unseren Augen halten. Dann werden wir जब हम ये देखते den Erwartungen des verheißenen Messias al-Islam gerecht werden können. हैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम Wenn wir schauen, dass in einer Jilsa Salana पूरा ना उतरने की वजह der verheißene Messias al-Islam, इस्लाम को किस कदर तकलीफ हुई als का इजहार किया था। einige Leute sich seinen Erwartungen nicht gerecht wurden, आज इस जमाने में हम wurde er sehr besorgt अगर हज़रत मसीह und war so besorgt, dass बेसत के मकसद का हिस्सा dass sein Herz sehr bekümmert war, dass einige Menschen, einige seiner Anhänger nicht die Erwartungen erfüllen. Wenn wir dem Sinn des verheißenen Messias al-Islam gerecht werden wollen, dann müssen wir jedem Ruf des verheißenen Messias folgen. Dann müssen wir in uns eine spirituelle Revolution hervorrufen. इसका नमूना सहाबा ने जंग हुनैन में, Und das ist mit einer Kraft nötig, क्योंकि इस जज्बे के welche die Sahaba, die Gefährten, und in dem Krieg von Hunain gezeigt haben. Denn ohne diese Leidenschaft, ohne diesen Eifer können wir uns nicht vor Absurditäten fernhalten, wir können uns nicht vor weltlichen Dingen fernhalten, wir können nicht unser Inneres reformieren, wir können nicht dem Sinn der Jalsa Salana folgen und wir können nicht dem Sinn des verheißenen Messias al-Islam seines Kommens gerecht werden und wir können nicht ihm dienen. जंग हुनैन में उस वक्त Was passierte im Krieg in der Schlacht von Hunain? की तारीख में उस वक्त जो इस्लाम की तारीख Damals मुसलमानों का पहला लश्कर था
in der Geschichte des Islam bis zu jenem Zeitpunkt war das die erste Gefolgschaft, die erste Armee der Muslime, die größer war als die Gegner. Doch diejenigen, die in dieser Armee teilnahmen, die meisten von ihnen verstanden nicht, was es bedeutete, als gläubiger Mensch aufrichtig zu sein. 4000 Soldaten der Gegenseite feuerten mit den Pfeilen und einige dieser Muslime waren schwach in ihrem Glauben und verteilten sich hier und da und die Armee hielt nicht mehr zusammen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war alleine mit seinen 12 Sahaba auf dem Kriegsfeld. Doch er schritt nicht zurück, obwohl man ihm anriet, dass man sich zurückziehen sollte und die Armee wieder hinter sich bringen sollte, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, der Prophet Gottes geht nicht zurück, wenn er einmal auf dem Kriegsfeld ist. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte zu Hazrat Abbas, der eine starke Stimme hatte, dass er zu den Ansar sagen soll: O ihr Ansar, der Prophet Allahs ruft euch. Also Muslim hat gesagt, warum hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nur die Ansar, also die Bewohner von Medina, gerufen? Das hat viele Gründe gehabt, aber ein Grund war, dass für die Niederlage einige Mekkaner verantwortlich waren, die Mekka verlassen hatten und nach Medina gingen waren. Und deswegen hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Mekkaner oder seine mekkanische Gefährten auch bestraft, dass ihr nicht in der Lage wart, das zu tun. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam rief die Ansar und die Ansar sagen, als unsere Ohren die Stimme von Hazrat Abbas vernahmen, dass der Prophet Allahs euch ruft, da hatten wir schon vorher versucht, dass wir wieder zum Kriegsfeld zurückkommen, aber diese Stimme bewirkte ein Wunder und eine neue Kraft wie ein Blitz gab uns Kraft und unsere Pferde lenkten wir zum Kriegsfeld und einige waren nicht bereit, wieder zurückzukommen, doch die Pferde waren nicht bereit. Und diese Krieger, diese Sahaba, stiegen von ihren Pferden ab und rannten zu Fuß zum Kriegsfeld und sagten: Labbaik, O Prophet Allahs, wir kommen. Dieses Labbaik ist das, was wir heute brauchen. Das benötigen wir heute. Das müssen wir heute verstehen. Auch heute ruft der Geliebte Allahs, der Geliebte des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam uns. Ihr sollt euch um eure Reform kümmern. Ihr sollt versuchen, dem Sinn der Gesetzeslehre nachzugehen. Ihr sollt eure Tage in Taqwa und der Liebe Allahs verbringen, dem Zikr Allahs verbringen. Ihr sollt diese 3 Tage, sollt ihr versuchen, Gott näher zu kommen. Ihr sollt eure Pferde des Egos sollt ihr töten und zurückkommen. Heute sagt der Imam der Zeit, der Reformer der Zeit und der Gehorsame des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, der Prophet, der in seiner Gehorsamkeit gekommen ist, der verheißene Messias, möchte, dass wir heute uns verändern innerlich. Er ruft uns dazu auf und auch wir sollten Labbaik sagen
und uns um ihn versammeln. Und das ist unsere Pflicht, dass wir uns um ihn herum versammeln. Heute brauchen wir keine Schwerter. Sie werden nicht für den Dschihad mit dem Schwert gerufen, sondern sie werden für den Dschihad gegen den inneren Ego gerufen, damit sie den Banner des Islams überall verbreiten können. Wie ich bereits gesagt habe, sie müssen ein neues Niveau von Liebe und Brüderlichkeit verbreiten. Sie müssen die Stufen der Taqwa und der Enthaltsamkeit erklimmen. Sie müssen Wege suchen, die zu Gott führen. Sie müssen in jeder Tat die Wahrheit pflegen. Sie müssen für das Tabligh des Islam ihr Leben, ihr Eigentum, ihre Ehre opfern. Und zwar praktisch, in der Praxis. Sie müssen mit dem Gedenken Allahs ihre Zunge immer beschäftigt lassen. Sie müssen hohes Niveau an Gottesdiensten leisten, um so Allah näher zu kommen. In diesen 3 Tagen sollten die Teilnehmer von Qadian diese 3 Tage nutzen und auch an anderen Orten, wo Jalsa Salana stattfinden. In den USA, in der Westküste der USA findet heute die Jalsa Salana statt, dann in Mali, in Niger, in Nigeria, in Senegal findet heute die Jalsa Salana statt, in der Elfenbeinküste. Überall, wo die Jalsa Salana stattfindet, sollten die Teilnehmer von dieser Jalsa Salana Nutzen ziehen. Ich werde nun einige Zitate des verheißenen Messias al-Islam Ihnen vorlegen, in denen er uns dazu aufruft, was der Prophet Allahs von uns heute wünscht. Der verheißene Messias al-Islam sagt: Für den Zusammenhalt der Jamaat habe ich schon sehr oft gesagt, dass ihr miteinander brüderlich sein sollt und liebevoll sein sollt. Das ist es, was Allah den Muslimen gelehrt hat, dass sie ein Körper sein sollen, sonst wird ihnen die Luft ausgehen. Ihr sollt deswegen gemeinsam beim Gebet Schulter an Schulter stehen, damit ihr brüderlich seid, damit ihr eine Kraft seid und diese Kraft von einem zum anderen übergeht. Wenn ihr diese Einigkeit nicht besitzt, dann werdet ihr nichts machen können. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, ihr sollt einander lieben. Ihr sollt für euch untereinander beten, ohne dass der andere das weiß. Wenn ein Mensch für den anderen Bruder betet, ohne dass er das weiß, dann betet der Engel für ihn und sagt, auch für dich soll dieses Gebet in Erfüllung gehen. Wenn sein Gebet nicht in Erfüllung geht, dann wird aber auf jeden Fall das Gebet des Engels in Erfüllung gehen. Deswegen ermahne ich euch, ihr sollt nicht zwiehträchtig sein. Ich bin gekommen, um zum einen Allahs Einheit zu bringen und zum Zweiten, dass ihr Brüderlichkeit zeigt. Ihr sollt eine solche Brüderlichkeit zeigen, die den anderen, den Fremden auf sie wirkt. Das war es, warum auch Adam gekommen war. Liebe und Brüderlichkeit ist wichtig, das sollt ihr beachten. Und wenn nicht jeder von euch für seinen Bruder das wünscht, was er für sich selbst wünscht, dann ist er nicht Teil meiner Jamaat. Er wird kein gutes Ende finden. Ihr sollt wissen, dass der Groll, das Abschneiden von Groll ein Zeichen des Messias ist. Das muss in Erfüllung gehen. Und man muss das abschneiden. Durch meinen Körper und meinen Geist wird eine spirituelle Jamaat gegründet werden. Und die Hochmut, Egoismus und eigene Gefühle werde ich von meiner Jamaat auslöschen. Und solche Leute werden nicht Teil meiner Jamaat sein. Die so sind, die sollen beachten, dass sie nur Gäste für wenige Tage sind. Ich möchte nicht, dass jemand Einwände gegen mich erhebt, weil solche Leute in meiner Jamaat sind. Denn solche Leute sind wie vertrocknete Äste, die getrennt werden müssen. Und ein trockener Ast lässt auch einen grünen Ast verdorren. Deswegen sollt ihr euch verändern. Dann sagt der verheißene Messias, Allah sagt im Heiligen Koran,
नासरत में पैदा होने वाले इब्ने मरियम से हुआ था und verspricht मगर मैं Jesus a.s., dass er, कि यसू मसीह के नाम से आने वाले इब्ने मरियम को भी अल्लाह ताला und ich sage euch, dass करके बिशारत दी है derjenige, कि जो मेरे साथ ताल्लुक der im Namen Jesus gekommen ist, ihm wurde auch gesagt, dass er diese frohe Botschaft bekommt. Jetzt sollt ihr euch darüber nachdenken, ob ihr euch dieser frohen Botschaft anschließen wollt oder nicht. Das könnt ihr nicht tun, wenn ihr dem Nafsi Amara folgt, wenn ihr euren Trieben folgt. तो याद रखो और दिल से सुन लो Ihr sollt dem Versprechen Allahs gehorchen und ihr sollt meine Dinge nicht als Geschichten sehen und Märchen sehen. Und wisset, ich sage euch ganz offen, die ihr euch mich angeschlossen habt und das als eine starke Bindung empfindet. Und diese Bindung ist nicht nur auf mich bezogen, sondern diese Bindung ist mit Allah, der mich zu dem vollkommenen Menschen geschickt hat, der den Geist brachte, den vollkommenen Geist brachte. Wenn das nur eine Sache wäre, die bei mir aufhören würde, dann hätte ich überhaupt keine Sorge und ich würde mich nicht darum kümmern. Doch diese Wirkung geht bis zu unserem geliebten Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zurück und bis zu Allah zurück. Deswegen sollt ihr vorsichtig sein und hören, wenn ihr Teil dieser Botschaft, dieser frohen Botschaft sein wollt und wenn ihr Teil davon sein wollt und also bis zum Tag des jüngsten Gerichts siegen wollt, dann sage ich, diesen Erfolg könnt ihr nicht haben, solange ihr nicht von Lawama bis zum Mutmainna kommt, also bis zur Seele der vollkommenen Zufriedenheit. Ihr habt euch einem Menschen angeschlossen, welcher der Prophet Allahs ist. Deswegen sollt ihr mit Ohren des Herzens hören und euch bereit erklären für seine Sache und nicht so wie jene Menschen sein, die erst gehorchen und dann sich abwenden. Dann sagt der verheißene Messias, meine Jamaat sollte immer beachten, dass sie, das was ich sage, immer ich darüber nachdenken muss, dass es viele Beziehungen in der Welt gibt. Viele Menschen verbinden Beziehungen, ob der Schönheit, wegen dem Reichtum und so weiter. Aber Allah braucht diese Sachen nicht. Allah hat ganz klar und deutlich gesagt, das, was Allah euch braucht und das, der vor Allah Ehre erlangen will, das muss jemand sein, der ein Muttaqi ist. Die Jamaat, die Muttaqi ist, die Jamaat der Muttaqis, das wird die Jamaat Allahs sein. Und alle anderen Jamaats wird Allah Ta'ala auslöschen. Das ist eine empfindliche Sache und hier können nicht zwei Leute stehen. Nur Muttaqis können hier stehen und nicht andere Menschen. Deswegen, Allah weiß besser, wer Muttaqi ist und wer nicht. Das ist eine Sache der Furcht. Gesegnet ist jener, der ein Muttaqi ist, und verflucht ist jener, der kein Muttaqi ist. Möge Allah uns allen, jeden einzelnen von uns die Kraft geben, diesen Schmerz des verheißenen Messias zu verstehen und sich selbst zu reformieren. Und wir müssen immer beachten, dass nicht nur die Teilnehmer der Jalsa Salana dies beachten sollten, dass sie sind nicht die einzigen, die angesprochen sind, sondern jeder Ahmadi in der ganzen Welt ist angesprochen. Die Sachen, die ich heute gesagt habe. Und ich möchte auch heute sagen, dass jeder Ahmadi in der ganzen Welt in diesen Tagen, wo in Qadian die Jalsa Salana stattfindet, sollte jeder Ahmadi sich selbst auch versuchen, in Zikr Ilahi und in Gebeten zu beschäftigen. Und vor allem sollte er beten. Auch die Teilnehmer der Jalsa Salana in Qadian und anderen Ländern sollten dies beten. Aber jeder Ahmadi in der ganzen Welt sollte dies beten, dass Allah alle diese Orte, wo die Jalsa Salana stattfindet, alle diese Orte, wo Ahmadis in Schwierigkeiten sind, weil sie Bad des verheißenen Messias gemacht haben, sind sie in Schwierigkeiten. Möge Allah ihre Schwierigkeiten beseitigen. Vor allem in Pakistan, Indonesien, Syrien
und einige andere Länder. Möge Allah dort den Ahmadis ihre Schwierigkeiten beseitigen und ihre Probleme beseitigen. Und das ist ein wichtiges Gebet für die Brüderlichkeit und für die Liebe, für die gegenseitige Liebe. Das sollte unbedingt stattfinden. Und es ist eine Bedingung für unsere Brüderlichkeit, dass wir dies beten. Möge Allah Ta'ala uns dazu die Kraft geben. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.